السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wir beginnen mit der Übersetzung der Freitagsansprache von Hazur Erktes. Das Zeitalter, in das wir jetzt eingetreten sind, das ist das Zeitalter der Verbreitung des Islams und das ist das Zeitalter, wo Allah es versprochen und verheißen hat, dass er die Überlegenheit des Islam über alle anderen Religionen stellen wird und zeigen wird. Und wir Ahmadis sind fest in unserer Überzeugung, dass Allah in jeder Hinsicht die Überlegenheit des Islam in verschiedener Hinsicht schon zeigt. Und insbesondere im Gegensatz zu der Christenheit, unsere Zeichen, die der verheißene Messias wassalam, mit den himmlischen Zeichen uns gezeigt hat, all das zeigt uns keine andere muslimische Gruppierung kann das uns zeigen. Diese Aufgabe hat Allah für diese jetzige Zeit dem verheißenen Messias gezeigt und hat ihn dafür bestimmt. Die Leute, die rechtgeleitet sind, die Muslime sind mit einer gewissen Rechtleitung, die wissen und die können sich das vergegenwärtigen, dass der wahre Weg nur in der Jamaat Ahmadiyya liegt. Die haben die Gewissheit, dass der verheißene Messias wassalam, von Allah entsandt worden ist. Es gab eine Zeit vor 60, 70 Jahren in Afrika, sagte Suryakhtas, als in Afrika die christlichen Gelehrten davon überzeugt waren, dass sie schnellstmöglich, innerhalb von Jahrzehnten vielleicht, in ganz Afrika die Botschaft des vermeintlichen Sohnes Gottes verbreiten werden. Und es war vor 120, 130 Jahren, auch in Indien die christlichen Gelehrten und die Bischöfe soweit waren, davon überzeugt zu sein, dass sie die Überlegenheit der Christenheit vor Ort in Indien zeigen können. Aber als Allah einen Menschen, seinen eigenen Mann,
hervorgebracht hat और अपनी दलाइल से und er von ihrer eigenen Lehre ausgehend ihnen gezeigt hat, was die Wahrheit ist. इस्लाम से Und die Leute, die so waren, dass sie die christliche Lehre für besser als den Islam erachteten, die sind zu Ahmadiyyat gekommen und sind vor dem Untergang gewahrt geblieben. एक बहुत बड़ी रोक Es war eine ganz große Mauer, die der verheißene Messias ﷺ aufgebaut hat, um seine Botschaft, और बकरी दुनिया पर साबित करें um die Überlegenheit seiner Botschaft gegenüber den anderen Botschaften aufzuzeigen. मैं इस्लाम की So wie तस्वीर के गलत नज़रिए की हकीकत खोल कर ईसाई मुस्लिमों के सामने So hat er ein Hindernis gegen die, बड़ा इजहार करना पड़ा ein Hindernis in Form der Ahmadis, der Ahmadiyya Jamaat, gegen diese Leute aufgestellt, die die Menschen zu Irre führen wollten. इस फरिश्तादे के काम को देखने के बावजूद मुसलमानों Die Mehrheit der Muslime hat, बजाय खुशी obwohl sie eigentlich aufspringen müsste, शामिल होने के aus Glück, आपके खिलाफ hat sie stattdessen अनाज ganz falsche Eigenschaften zutage gelegt und hat an den Tag gelegt, dass sie, लेकिन जैसा कि मैंने कहा wie verkommen sie in Wirklichkeit waren. कि तकदीर ने तो बहरहाल अल्लाह ताला के भेजे हुए के साथ Die Vorsehung Allahs unterstützt natürlich nur denjenigen, der von ihm gesandt worden ist, und die rechtgeleiteten Menschen kommen mehr und mehr zu der Jamaat des Messias Mohammedi, des Messias Mohammeds. अक्सरियत Aber ein Großteil der Muslime bleibt aufgrund des fehlenden Wissens und aufgrund der Angst vor den vermeintlichen Mullahs, den Gelehrten des Islams, immer in dem Bereich, dass sie sich gegen die Ahmadis stellen. तौर पर पाकिस्तान में हिंदू के खिलाफ होती रहती हैं बाज़ टीवी चैनल Manche Fernsehsender gehören auch dazu, die auch in Europa gehört werden. जो कम Und die Menschen, die wenig Wissen haben, गलत रंग में जज्बात die werden gereizt, die werden provoziert, gegen die Jamaat Ahmadiyya चैनल sich zu stellen. Und manche Fernsehsender erlauben das nicht. Und dann wird aufgrund von sogenannten Spenden oder anderen Aufrufen in verschiedenen Programmen trotzdem dieser Aufruf gestartet. Die suchen sich ihre Vehikel, um zu sagen, dass die Ahmadis, dass es erlaubt ist, Ahmadis umzubringen. In den vergangenen Tagen sagt Hasud, hat ein Maulvi offen in einem Fernsehsender das proklamiert. Und als wir mit dem आइंदा इस मौलवी को अपने चैनल Inhaber des Fernsehsenders gesprochen haben, hat er sich dafür entschuldigt und hat bestätigt, dass er nicht wieder diesen Maulvi einladen wird. नामूस रसालत और ख़त्म नबूवत Diese Leute haben im Namen von Khatm Nabuwat इल्म मुसलमानों die, के बाद die करने का Gefühle derjenigen Muslime, die wenig Wissen haben, sich zu eigen gemacht. कि इस्लाम की Und die Verbreitung des Islams und die Überlegenheit des Islams zu zeigen, das सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम und die Bestätigung der hohen Stellung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, die Bestrebungen, die für all das die Jamaat Ahmadiyya tätigt, die können die Gegner des Islam, die Gegner der Jamaat Ahmadiyya nicht tun. इन लोगों को तो ये इतराज़ करने वाले हैं Und die Leute, die die Ahmadiyya kritisieren, die haben nicht mal die Möglichkeit und haben nicht die Einsicht zu sehen, dass sie
ein paar Dollar oder ein paar Rupien für die Verbreitung des Islams ausgeben. All das, was heute in den Ländern passiert, der Terrorismus, der überall Oberhand gewonnen hat, der hat jeden Menschen, der friedliebend ist, in eine Situation verfrachtet, wo er einer unheimlichen Situation sich entgegengesetzt sieht. Und kein pakistanischstämmiger Bürger, der jetzt in Pakistan lebt, hat diese Möglichkeit, das zu ändern. Es gibt keine Regierung, überall ist nur Unfrieden und gleichzeitig, sagt Huzur, hat Allahs Strafe die heimgesucht. Wohin geht dieses Volk? Was ist deren Bestreben? Zu welchem Ziel möchte Allah diese Leute hinbringen? Soweit wie es in der Verantwortung der Jamaat Ahmadiyya ist, haben die Leute Verschiedenes erleben müssen, wie sie in ihren Aktivitäten eingegrenzt werden. Möge Allah dieses Land vor allen Gefahren schützen. Und also sagt, als ich in der letzten Khutbah darum gebeten habe, dass alle Dua ein Gebet sprechen sollen und auch gemeinsam fasten sollen, sagt er so, ich habe auch aufgefordert, jede Woche einen Nawafil-Fastentag einzurichten. Und es ist notwendig, dass es genau an einem Tag in jede lokale Jamaat darf sich das selbstständig aussuchen. Und es soll eine Entscheidung sein. Es kann entweder am Montag oder am Donnerstag sein. Und Huzur sagt, es ist notwendig, dass die Jamaat sich dazu dem Folge leistet. Huzur sagt, ich habe auch die Jamaat dazu aufgefordert, sich vor allen Feindschaften und feindlichen Haltungen entfernt zu halten. Möge Allah auch unser Land, Pakistan, von solchen Feindseligkeiten fernhalten, damit dieses Land gerettet werden kann. Wir haben eine tiefe, innigste Liebe für unsere. Wir sind immer sehr aufgewühlt, wenn wir diese Situation erkennen und sehen müssen, wie es dort aussieht. Also sagt, ich komme jetzt zurück zu dem hauptsächlichen Thema. Ich habe gesagt, dass in diesem Zeitalter der verheißene Messias Islam und es sind nur diejenigen, in dem Lichte seines Wissens heute in seiner Gemeinschaft sind und die Wahrhaftigkeit verbreiten. Und aus dieser Perspektive, sei es jetzt Amerika, Afrika oder Europa oder noch irgendwelches Land der Erde, der Ahmadi steht ganz vorne in erster Reihe, um den Islam zu verteidigen. Dort, wo kein Reichtum aus Quellen von Öl oder anderen Dingen, von Bodenschätzen ausreicht. Dort reicht eine ganz kleine Spende von Ahmadis, die ihr Geld dafür aufopfern. Und Allah segnet unsere Opfer und die werden verstärkt und viele Früchte tragen diese Opfer von uns.
Und es ist notwendig, dass wir unsere kleine zierliche Opferbereitschaft uns ihm vorlegen und unsere Dankbarkeit ihm zeigen. ताला का हम पर कितना बड़ा एहसान है। उसने हमें Es ist Allahs größter Dank an uns, dass er uns zu denjenigen gemacht hat, dass wir zu dieser Gemeinde gehören und zu dem पूरा करने की कोशिश करते heute diese Möglichkeit haben, sowohl unser diesseitiges Leben als auch das Leben im Jenseits लेकिन याद रखें zurechtzubiegen. माली Und कुर्बानी करके Hazur sagt, nur durch finanzielle Opfer ist unsere Arbeit nicht getan, keineswegs. हमने Es ist notwendig, अल्लाह ताला से dass wir in uns वाले die Herzen hervorbringen, die mit Allah eine Verbundenheit eingehen. Wir müssen unseren moralischen Status weiterentwickeln und die wahre Botschaft des Islam in allen Ländern, wo wir leben, weiter verbreiten. Gegen den Islam werden vielfach auf der ganzen Welt Angriffe getätigt und es ist notwendig, dass wir uns dagegen verteidigen und die wahre Lehre des Islam den Menschen mitteilen. Und die Jamaat in Holland muss einsehen, auch wenn es eine kleine Jamaat ist, dass diese Aufgabe nicht damit getan ist, dass nur einige Mitglieder der Jamaat das leisten, sondern es ist notwendig, dass jedes Mitglied der Jamaat in Holland diese Schritte einleitet. Das ist Holland, in dem dieser niederträchtige Mann wohnt, der um seine Politik zu schmücken in der Feindschaft zum Islam in allen anderen im Voraus ist. Und er ist so weit, dass wenn er den Namen des Islams hört, fängt er fast sogar an zu beleidigen. Und als in den letzten Tagen eine muslimische Gemeinschaft hier lokal sich dagegen verteidigt hat, sein Name ist Gerd Wilders, und er hat gesagt, wir werden bis dahin nicht akzeptieren, bis ihr akzeptiert, dass wir werden euch so lange nicht anerkennen, solange ihr nicht einsieht, dass der Islam nur eine Religion ist, die Gewalt verbreitet. Und er sagt, solange ihr das nicht akzeptiert, von euch aus, werden wir eure Entschuldigungen nicht akzeptieren. Und Hazur sagt, o du Tyrann, du deine ganzen Parteifreunde, deine Partei, die werden vergehen und der Islam und die Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam werden bis zum Ende der Tages auf dieser Welt bleiben, und keine Macht auf dieser Welt, egal wie sie groß sie ist und von welchem großen Pharao oder König sie geleitet wird, sie kann nicht die Botschaft des Islam ausrotten oder verhindern. Allah hat in diesem Zeitalter den Rechtgeleiteten uns geschickt, der trotz großer Feindschaft die Aufgabe bekommen hat, die Botschaft des Islam weltweit zu verbreiten. Und jeder Ahmadi, der diesen Warner der Welt, Allahs, anerkennt, er weiß, er ist davon überzeugt und er verfügt über das Wissen, dass wir, sagt er so, und er leistet seinen Eid darauf, dass er sein Leben, sein Eigentum, seine Zeit dafür opfern wird, um diesen Zweck der Verbreitung des Islam zu erreichen. Das ist die Botschaft, die ihr heute, sagt er so, die ihr in diesem Land lebt, verbreiten müsst. Und das ist die Botschaft, die ihr diesen Menschen hier geben müsst. Zu jedem einzelnen Individuum in diesem Land ist es notwendig, dass diese Botschaft ankommt. Dieser große Feind des Islam hat in der Regierung immer weiter Sitze gewonnen. Er hat mehr Sitze als vorher. Aber es ist notwendig, dass die Menschen hier erkennen, dass diese Tätigkeiten von ihm, die er zutage legt,
dass die von Allah sein Untergang bedeuten werden. Allah hat schon immer seinen Geliebten geschützt und er hat seine Ehre erhalten und er wird das auch heute tun. Wir haben diese Macht nicht. Wir werden auch keine weltlichen Mittel dazu nutzen. Aber diejenigen, deren Herzen bluten, deren Gebete bewegen oder lassen Allahs Thron wanken. Und hier sind es mehr als nur die Gebete der Menschen. Es ist auch der eigene Respekt Allahs. Und Allah hat in Holland gibt es viele Menschen, die auch rechtgeleitet sind, die auch sich von ihm distanzieren, weil er zu einseitig ist. Und aus dem Grund gab es auf diesen schlecht orientierten Menschen schon, oder rein politisch orientierten Menschen nur bereits auch ein Gerichtsverfahren. Und es sind genug Leute hier, die nicht von ihm angezogen werden. Und es ist notwendig, diese Leute zu finden und denen die wahre, richtige Botschaft des Islam zu vermitteln. Also sagt, suchen Sie diejenigen Leute, die eine Offenheit gegenüber dem Islam haben und wecken Sie sie auf, rütteln Sie sie auf gegen die Hetzer, die gegen den Islam hetzen. Es ist notwendig, die Leute, die auf gegenseitigen Respekt achten, die alle möglichen Religionen achten und hochschätzen, zusammenzuführen. Es ist notwendig, alle Menschen zusammenzuführen und zu denen zu zeigen, dass heute der Islam die Botschaft vermittelt, von einander zu dienen und Schirk, also Gottesgleichstellung von anderen Dingen, sich davon zu distanzieren. Und trotzdem hat ein Muslim nicht das Recht, einen, der Schirk, also Götzendienst betreibt, seine falschen Götter schlecht zu reden. Und die Ahmadis in Holland müssen heute ihre Bestrebungen, ihre Mühe noch weiter intensivieren. Also sagt, wenn sie das realisiert hätten vor Jahren, ich weise sie darauf schon seit längerer Zeit hin, dann hätten sie, wo sie die Moschee aufbauen wollten, hätte die Regierung das nicht zurückgenommen, das Grundstück. Natürlich, sicher, das ist das Gebiet des Feinds des Islam, aber es sind auch viele Menschen hier, die euch näher stehen. Es ist notwendig, die eigenen Bemühungen zu intensivieren als zuvor und gleichzeitig müssen wir uns vor Augen halten, dass keine unserer Aufgaben ohne Dua vonstatten gehen kann. Es ist notwendig, dass alle sich zu Duas bekennen. Beten Sie für das Wohl der Königin in diesem Land, weil es auch eine Gruppe gegen sie gibt, weil sie pro-islamisch eingestellt ist und offen ist. Und sie sieht die Muslime als Bürger des Landes und ist dazu bestrebt und geneigt, auch deren Rechte anzuerkennen und gleiche Rechte zu geben. Und es ist die Muslime sind dazu aufgefordert, einer Wohltat mit einer Wohltat zu entgegnen. Möge Allah all die Intrigen, die diese Leute aushegen und aufbauen, zunichte machen und deren Brust öffnen und die Brust derjenigen Menschen in diesem Land öffnen, dass sie die wahre Botschaft des Islam verstehen und erkennen können. Also sagt, auf Grundlage von Gerechtigkeit und für den Dienst zu zeigen, dass der Islam allem anderen überlegen ist. Dazu ist es notwendig, dass wir aufstehen und
Wir sind diejenigen, die den Warner dieser Zeit erkannt haben, der die Überlegenheit des Islam verbreitet hat und der die Stellung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erhoben hat. Und es ist notwendig, dass wir die ganze Menschheit unter der Fahne des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam vereinen. Der verheißene Messias Islam hat im Subkontinent, ob die Muslime es heute anerkennen oder nicht, die Muslime davor bewahrt, in der falschen Lehre, in der Irrlehre des Christentums zu verfallen vor 130, 140 Jahren. Der verheißene Messias Islam hat alles, was er hatte, geopfert dafür, dass er die Botschaft des Islam verbreitet. Und auch in Afrika haben wir die Menschen zu dem einen wahren Gott geführt. Auf den Jalsas in Afrika singen die Afrikaner La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, das hören wir hier alle. Ein Großteil von denen sind aus dem Christentum zum Islam gekommen. In Ghana, die Mehrheit der Ahmadis ist aus dem Christentum zum Islam gekommen. Und das ist die Aufgabe, die Jamaat Ahmadiyya heute im Hinblick auf die Lehre des verheißenen Messias Islam zu erledigen hat. Es ist notwendig, dass wir heute das wahre Bild des Islam den Menschen zeigen, und es ist nicht möglich, das zu tun, ohne die Lehre des verheißenen Messias anzuerkennen. Entschuldigung. Denn er ist es, der Mahdi ist dieser Zeit, der Reformer, der verheißen worden ist. Und er ist mit der Unterstützung Allahs gekommen. Er ist der wahre Verehrer des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der alles, was er hatte, für den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aufgegeben hat. Und wir können seine Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam aus seinen Lehren nachvollziehen. Der verheißene Messias sagt, unter dem Himmel gibt es nur einen Propheten und nur ein Buch, also den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, der überlegen ist gegenüber allen anderen Muslimen und der einzig ist und das Siegel der Propheten ist und der höchste der Schöpfung und durch dessen Folgeleistung seiner Lehre die Menschen zu Großartigkeit sich entfalten können und die Wahrheiten sich einem offenbaren. Und er ist der Vollkommene, der ist der vollkommene Mensch, er ist der vollkommene Prophet, er ist mit vollkommenen Gnaden Allahs ausgestattet und durch dessen Ankunft ist der erste Tag der Abrechnung auf dieser Erde gezeigt worden. Es ist der gesegnete Prophet, der Khatamul Anbiya, das Siegel der Gesandten. Er ist Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. O mein geliebter Allah, schick Durud und deine Gnade auf diesen Menschen, den du noch nie auf einen anderen Menschen niederregnen ließest. Die Menschen, sagt der verheißene Messias, die ohne Angst vor irgendwas anderem, nur aufgrund und ohne die Menschen, die sich gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam stellen und ihn beleidigen und nicht aufhören, sich gegen ihn zu stellen. Wie kann es möglich sein, dass wir aufhören, ihnen näher zu kommen? Wie kann es sein, dass wir aufhören, uns von ihnen zu distanzieren? Wir können nicht unsere Freunde, die zu unseren Freunden machen. Es ist der Prophet, der uns lieber ist als unsere Eltern und unsere Kinder. Und wie können wir Freundschaften mit Schlangen und niederen Getier schließen? Und wie können wir einen Schritt einleiten, wodurch wir unseren ganzen Glauben verlieren würden? Also sagt, gibt es irgendjemanden, der eine derartige Form
der Liebe und des Respektes dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegenüber uns gezeigt hat? Außer dem verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gibt es niemand anderes. So einen wahren Verehrer wird niemand, auch wenn er sucht, auf dieser Welt finden. Aber es ist dieses Pech der Muslime heute, dass sie diesen wahren Verehrer des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam ablehnen und ihn fortwährend beleidigen. In Pakistan sehen wir das tagtäglich, dass diese Mullahs solche Programme veranstalten, und auch in Rabwa, wo 98% der Leute Ahmadis sind. Die haben nicht die Erlaubnis, Jalsas, Zusammenkünfte zu machen, aber auf Namen des Khatm Nubuwwat, also Siegel der Propheten, dürfen die Gegner des verheißenen Messias, und das ist denen fortwährend erlaubt worden, und gestern Abend war das auch der Fall gewesen in Rabwa. Seit gestern gibt es auch noch eine Jalsa, wo die den verheißenen Messias sallallahu aufs Äußerste beleidigen. Da wird da sehr wenig über die Liebe zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam von denen selbst gesprochen. Aber die benutzen viel mehr ihre Zunge dafür, um den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam zu diskreditieren. Und im Namen von Khatm Nubuwwat, also Siegel der Propheten, wird diesem wahren Verehrer des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur werden Beleidigungen zuteil, und wir sind diejenigen, die uns nur vor Allah niederwerfen, der uns noch nie im Stich gelassen hat. Und unsere Bemühungen für die Verbreitung des Islam, auch wenn sie schwach ist, dann trotz dessen recht leitet Allah die Menschen, die die Wahrheit suchen, ohne dass wir dazu viel beitragen. Und seit 125 Jahren tut er das fortwährend. Er öffnet deren Brust und deren Herzen, und die finden ihren Weg zu unserer Jamaat. Also sagte, ich möchte einige Begebenheiten hier nennen, damit Sie in die Lage versetzt werden, das alles zeitnah jetzt auch zu realisieren, wie Allah uns beisteht. Ein Muballigh in Deutschland schreibt, ein Nicht-Ahmadi, Sarbad Bash Sahib, war lange Jahre unter Tabligh bei uns in der Jamaat. Er war einsichtig über die Lehre der Jamaat. Er hat auch Tabligh gemacht. Und viele andere haben auf Grundlage seines Tablighs Bayat gemacht, weil er einsichtig war, aber trotzdem nicht sich zum eigenen Bayat durchringen konnte. Er hatte einige Zweifel, so hat er das auch geäußert. Und Murabi Sahib sagt, er ist zu mir gekommen und hat gefragt, was ist die Art und Weise, Bayat zu machen. Er sagte, Imam Sahib sagte, ich war verwundert, und er entgegnete, ich habe nachts einen Traum gesehen, wo ich gesehen habe, dass die Jamaat Ahmadiyya ein großes Meer ist von Rechtleitung, und durch diesen Traum habe ich die Einsicht erhalten, dass die Botschaft der Jamaat wirklich die wahre ist und ich dazu beitreten möchte. In der Elfenbeinküste schreibt ein Murabi Sahib, dass ich in ein Dorf gegangen bin, da hat ein Mitglied einer Dorfgemeinschaft gesehen, dass er nachts im Traum ein Licht am Horizont aufgehen sah, und dann sah er ein Licht aus westlicher Richtung aufgehen, aus südlicher Richtung aufkommen, und einige Tage nach diesem Traum ist eine Gruppe von der Jamaat Ahmadiyya dort für Tabligh-Zwecke hingekommen, und er ist aufgestanden und war sehr glücklich darüber und hat eingesehen, dass das die Lichter waren, die vom Norden und vom Süden zu ihm gekommen sind. Und er akzeptiert sofort die Wahrhaftigkeit der Lehre
dieser Leute. Und diejenigen, die von euch, so hat er es seiner Dorfgemeinschaft erklärt, die Ahmadiyya Jamaat ist eine Gemeinschaft, die von Allah dazu berufen worden ist, und ich möchte hier mein Gelübde ablegen und Bayat machen. Aus dem Irak berichtet uns ein Bruder, dass er in der Schia-Umgebung gewohnt hat, und er hat nicht immer eingesehen, wie die Lehre der Schia über den Imam Mahdi gewesen ist. Er hat eines Tages im Traum gesehen, dass er in einem Zimmer sitzt und eine Stimme hört, von jemandem, den er nicht kennt. Als er rauskommt, sieht er jemanden, der von allen Seiten ihn mit Wasser bestreut. Und er fragte, was ist passiert? Er sagt, wir sind aufgefordert worden, dein Haus zu reinigen. Und er fragte, was ist mit meinen Nachbarn? Er entgegnete, nur dein Haushalt, nur dein Haus soll ich sauber machen und waschen. Und 1-2 Tage später sah er das arabische Programm von Momin Sahib und hat das mit seinem Traum verknüpfen können und daraufhin dann Bayat gemacht. Aus Frankreich schreibt mir eine Dame, dass ihr wurde die Mitteilung zuteil, dass sie einen Bekannten von ihr, Alan, treffen soll, und Alhamdulillah, der Mensch war vorher schon Ahmadi geworden. Das hat sie in dem Traum gesehen und hat ihn aufgesucht. Er war bereits Ahmadi. Er ist mit ihr zum Mission House, also zur Moschee gegangen, und hat sie darüber aufgeklärt. Und sie hat daraufhin zusammen mit ihrer ganzen Familie die Botschaft der Jamaat Ahmadiyya akzeptiert und ist Ahmadi geworden. Ein anderer Mann, er sagt, ich habe im Traum gesehen, dass ich in einem kleinen Boot sitze und nur eine Schaufel habe, und im großen Ozean bin ich, und es geht so weit, dass aufgrund des Unwetters, das darüber hinwegzieht, das Boot fast umkippt. Er sagt, ich sah, dass als ich in das Wasser schlug, das Boot aufgesprungen ist und ich plötzlich an einem ganz sicheren Ort war. Es war ein Ort, wo mir mitgeteilt wurde, dass das ein Ort der Jamaat Ahmadiyya ist, und daraufhin habe ich die Einsicht erhalten auf diese wundersame Art und Weise und trete in die Jamaat ein. Auf einem Tabligh-Stand hatten wir woanders in einem anderen Land auch Kontakt zu einer türkischen Familie. Als die Dame von der Familie die Leute gesehen hat, hat sie angefangen zu weinen, und als sie gefragt wurde, was denn sei, erklärte sie, ich habe vor wenigen Tagen sie im Traum gesehen und gesehen, dass sie mir die wahre Botschaft bringen, und einige Tage später sah sie noch in MTA den 4. Kalifen und erkannte ihn auch wieder, und sie hat dann daraufhin das Gebet zu Allah gesprochen: Wenn die Leute, die sie gesehen hat, wirklich die wahre Botschaft verkünden, dann soll Allah ihr ein Zeichen geben. Und sie empfing dann ein Zeichen und ist daraufhin zur Moschee gekommen und hat Bayat gemacht. In Holland, auch die Nicht-Muslime, so sehen wir das, in Holland hat unser Murabi Sahib geschrieben, dass eine Hindu-Frau, die vor 15 Jahren zum Islam gekommen ist und einen Mann aus Marrakesch geheiratet hat, und daraufhin sie sah, dass viele Leute im Subkontinent, in Indien, in weißer Kleidung sich um einen alten Menschen scharen, und dann alle sagen um ihr herum, das ist der Messias, das ist der verheißene Messias. Und mit diesem Traum ist sie dann zu dem Murabi Sahib gegangen,
als er ihr das Bild des verheißenen Messias zeigte, bestätigte, dass sie genau den Mann dort gesehen hatte im Traum und hat dann daraufhin beschlossen, Bayat zu machen. Und möge Allah sie in der Jamaat festhalten. Es ist notwendig, sagte so, dass wir diese Leute so nah wie möglich in unsere Jamaat integrieren. Und von Christen, wir kennen das, Amir Saab von Kanada schreibt, dass eine Dame, die in Chinoto relativ jungen Alters, eine Dame jungen Alters, die dort lebte, sie war unter Tabligh und hat den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und Hazrat Isa, also Jesus Christus sallallahu alaihi wasallam, im Traum gesehen. Sie bestätigten beide ihr, dass die Botschaft der Jamaat richtig ist und sie hat daraufhin Bayat gemacht. Ein anderer Mann sah von klein auf bereits in seinen Träumen ein Licht, was immer heller wurde, kontinuierlich von Traum zu Traum. Und als er dann im Erwachsenenalter, viele Jahre später, über die Jamaat Ahmadiyya erforschte und genau sich erkundigte, hat er auch noch mehr Licht gesehen und hat in dem Licht auch gewisse Gesichtszüge gesehen. Und als daraufhin ein Freund von ihm die Bilder von Khalifa Rabi und von Hazrat Masih Maud zeigte, hat er das nicht wieder erkannt, aber so sagt, als er dann das Gesicht von Khalifa Waqt, also Hazrat Khalifa Masih Khamis, sagte so zu sich selber, als er von ihm das Bild gesehen hatte, hat er gesagt, das ist der Mann, den ich gesehen habe, und hat daraufhin Bayat gemacht. Ein Christ hat an einem anderen Ort auch der Gruppe der Ahmadis, die zu ihm gekommen sind, auch gesagt, dass ich heute in meinem Traum gesehen habe, dass es Muslime gibt, die alle anderen Muslime zusammensammeln, damit denen über die Wahrheit von Jesus Christus Islam und den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam berichtet wird. Die Gruppe sagte zu ihm, er möge bitte die Bayat-Formulare durchlesen und einsehen, dass er genau dem Folge leisten könnte. Er sagte, nein, ich bin schon Ahmadi, ich habe schon in mir meinen Glauben gewechselt, ich möchte das nur schnellstmöglich auch formell vollziehen. Als Christ hat ein anderer Mann nicht die volle Überzeugung davon gehabt, dass Jesus Christus auch Gott sein kann. Er hat im Traum ein Wortlaut gesehen, Allah is greatest, Allah ist der Größte, und hat dann in einem anderen Traum gesehen, dass im Himmel am Firmament sich ein großer Kreis, eine große Lichtkugel ihm nähert und dass sie immer größer wird, so dass sie förmlich explodiert. Und als er 2008 zum Khilafat-Jubiläum-Programm anwesend war, hat er darüber Informationen bekommen. Viele Antworten hat er von dem Souvenir sich beantworten lassen können und hat im Jahr 2009 dann einen Traum gesehen, dass er zur Ahmadiyya Jamaat, zur Ahmadiyya Moschee geht, und wo er ankommt, ist das Gebet schon abgeschlossen. Das Namaz Jamaat ist abgeschlossen. Und ihm wird erklärt, dass er jetzt einzeln beten soll. Im September 2010 wurde er dann gefragt, warum machst du nicht Bayat? Er sagte, ich habe noch einige Fragen, die noch nicht vollständig beantwortet sind. Und in diesem Jahr auf der Jalsa Salana in Deutschland hat er all seine Fragen beantwortet bekommen und hat daraufhin auch die Botschaft der Jamaat akzeptiert und Bayat gemacht. Eine Dame, Tranambo, die waren mit ihrem Mann sie sagten,
ich habe heute zum ersten Mal das wahre Licht des Islam gesehen. Und der Mann sagte, ich habe heute zum ersten Mal die Botschaft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zum ersten Mal richtig verstanden. Und er sagte, ich habe heute zum ersten Mal in einer Ahmadi-Moschee gesehen, dass eine Moschee sehr friedlich ist und ein Ort ist geladen von Magie. Und so wie Allah weltweit an allen Orten der Welt die Menschen zusammenbringt und zusammenschart und zu seiner Jamaat bringt, zu seiner Gemeinschaft bringt, dass die Gemeinde ist, welche die Gemeinde ist, die den Messias von Mohammed von ihm gegründet worden ist und die dazu aufruft, den Islam, die wahre Lehre des Islam zu verbreiten. Wir brauchen nicht Angst haben vor den Feinden. Die Feinde des Islam, wenn sie sich gegen den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam stellen und ihn beleidigen, ihm Falsches zuschreiben oder auch seinen wahren Verehrer diskreditieren, natürlich bluten dann unsere Herzen. Aber es gibt dafür nur eine einzige Salbe, das ist das Gebet zu Allah. Wir müssen Zuflucht suchen bei Allah und von ihm erflehen, dass er uns beisteht und die wahre Lehre des Islam ihm anfangen zu verbreiten. Möge Allah in Europa die Menschen, die gegen den Islam sind, die Feinde des Islam und die Feinde der Ahmadiyyat, beiden sind wir heute hier ausgesetzt, sowohl von muslimischer Seite, haben wir eine Feindschaft und auch die Feinde des Islam, die sind ja ohnehin schon präsent. Und vor all denen müssen wir uns stellen. Unsere Moscheen, unsere Botschaft ist ein Dorn von beiden Gruppen, in den Augen beider Gruppen. Unsere Moschee, sagt Huzur, unsere Moscheen hier haben von beiden Seiten Schwierigkeiten. Möge Allah jede falsche Intrige von den Feinden für sie umkehren und sie schützen, dass wir diejenigen sind, die die Einzigartigkeit und die Einzigkeit von Allah verbreiten und dass wir zu denjenigen gehören, die mehr und mehr die wahre Botschaft des Islam verbreiten können. Möge Allah uns dazu befähigen. Amen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر